AOP, ciao zusammen, Bio und so. Ihr seid jetzt hier gerade bei mir dabei beim Road to Commander. Yeah, Mann, was geht ab? Now? Ich hab Presse strukturiert hier gesehen, 14 Staff Clan, Level 21. Jetzt bin ich wieder Level 1, also fangen wir einfach mal an. Yeah. Also, wieso läutet mir der jetzt an? Naja, ist ja egal. Was soll ich mir gamen? Ich bin Level 1, muss noch ein bisschen leveln, bin mir infiziert. Ja, sicher mal für ein bisschen zum Leveln. Geht das schon? Also, fangen wir jetzt einfach mal an. Jetzt schauen, ob das mit der Aufnahme alles parat ist. Outpost, Outpost. Oh ey, das kann's doch nicht sein. Huere Scheissdreck. Mit grünen Ohren. Also. Ballistic Biker. Boah, krasse Game Attack. Naja, vielleicht gesehen, also ich zeige euch nachher auch mal meine Statistiken, mein erstes COD. Das habe ich wirklich verkackt. Nicht so schlimm, aber eben, ich hab's echt verkackt. In Black Ops bin ich wirklich besser. So. Infiziert, Option mit Taktik spielen. Das ist wirklich geil. Los, tun wir es. 2, 1, 0. Also, fangen wir mal an. Was sind die Uhren? Ah ja, genau, noch gerade zu sagen, alle Beleidigungen gegen die Spieler oder das, was jetzt passiert, nicht böse nehmen. Es ist nicht ernst gemeint, es ist ein Game, also kann man sich auch mal nur so aufregen, es ist ja dann nicht. Was will der Wichser, wie jetzt von hinten kommen, Totenstille. Pappela pap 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 para para pap pam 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 param. Ey, die kommen, wie weiss nicht mehr, also bin ich noch ein bisschen alleine hier. Schalalalalalalala. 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 Lalalala. Sorry, ich bin. Nein! Huere Scheissdreck! Jetzt, wo ich auf normal Standard einstelle. Der huere Wichser. Wo ist der? Wichser, Mann! Jetzt klaust du mir mein Kill. Nein, Mann, ich schwöre, immer wenn ich so gut dran bin, stirb ich nachher. Nein, Mann, ey, hure Arschlöcher, Mann, ich schwöre. Infiziert ist scheiße, nur wenn ich gut bin, ist gut. Sonst ist es nicht scheiße. Sicher sind irgendwo ein paar am Boosten, hä? Hure Dreck, Boosters. Ja, der oben ist. Oh, pff. Figlia da puta. So. Dum, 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 dum. Bin ich ein bisschen aufgedreht? Ich mache immer einen hohen Fehler. Ey, als Infizierte immer so grad die erste Game-Runde ist eine hure Qual für mich. Ihr merkt, ich muss mir's richtig angewöhnen. Mal beim Gamer schnurren, sonst schnurre ich kein Wort. Könnt ihr dem fragen. Jetzt hat der noch mitgemessen. Ey, ich bin der infiziert, nicht der, der darf nicht davon messen. Arschloch. Fuck. Ey, mir klaut wirklich jeder der Kill, das seht ihr jetzt, hä? Hure Arschlöcher. Naja, wenn es so schnell weitergeht, dann. So. So. Wo ist noch der Cape? Da oben, ne. Jetzt setzt doch jetzt mal an. Da oben auch nicht. Da drunter auch nicht. Wo seid ihr, Mann? Oder ist es nur einer? Ah. Der Sieg ist unser. Gut gemacht. Nein! Solange ich ein Plus kann, das ist scheiße. Jetzt ist schon wieder ein. Der ist jetzt da. Also, dann gehen wir uns jetzt mal holen. Ausgezeichnete Leistung. Nein, Mann, ey, ey, das kann's doch nicht sein, Mann. Sorry, wenn ich mal ein bisschen laut werde, aber huere Scheissdreck, Mann. Naja, machen wir mal eine nächste Runde. Ach, irgendwie. Naja, der Commander 360 hat mir vorher gerade angerufen, darum. Wo ich ihn vor die Party eingeladen habe und gesagt, ey, willst du mit mir ein rotes Commander mitmachen? Nein, er so. Er hat gar nicht geantwortet, ihm sein Headset ist am Arsch. Naja, nicht mein Problem. Erst Level 2! Pff, Scheissdreck! Habt ihr gesehen, ich habe die neuen Maps. FMG 9 Akimbo. Hahaha. Nein, aber. Jetzt machen wir noch eine Runde und schauen, habt ihr gesehen, hier 0,676, mein erster COD, das habe ich hure verkackt. Naja, da mit dem Account habe ich eben auch noch ein bisschen Boost gehabt im MW3. Dann habe ich mal gemerkt, ja, was bringt's eigentlich, deine Karte geht nur an, du wirst nur zurückgesetzt. Beim Black Ops habe ich nichts mehr gemacht mit dem Scheiß. Naja, kommt jetzt hier infiziert, Masterverse FNG. Masterverse Noob-Waffe for the win. Naja, ich kann mit der irgendwie nicht umgehen. Jetzt wieder umwechseln auf Taktik. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, noch. Ha, ich bin schneller als du. Lululululu. Nein, nein. So, der behält im Visier. Ah, bist nix, ja. Dum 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 dum. Boah, hure Arschloch, ich bin mit dem hure erschrocken. Dum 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 dum. Komm, wir gehen ein bisschen schwimmen. Puh, ey, ich schwöre, ich erschrecke hure schnell. Voll Idiot! Fingerfertigkeit. Merci. Nee. Was? Da kann mich für so eine Distanz, kann der sich mehr messern. Also, wenn man das jetzt kann, dann ist es wirklich ein scheiß Game. Ah, dort ist der Käse gewesen. Wir gewinnen. Huere Scheißdreck. Naja. Ich bin aber einfach noch nicht so gut. Ich muss mein Frei für alle haben. Dann geht's. Oder sich Noobs online. Erst Level 3. Machen wir noch eine Runde. Seid ihr dabei? Oder nicht? Naja, dann machen wir das echt aufs nächste Mal. Also, ich sage, Peace bis.